Ich habe schon die Zeitwäsche im Winkel von da. Diese 0,6 Promille da. Ist mir sehr angenehm bei dem Wetter jetzt. Weil es sehr beluftigt, der bläst immer. 17 und 15 ist der nächste. Nee, das war morgen. Ja. Also ich glaube, ich habe jetzt eine Liste, weil ich muss ja dann nicht Ja, so, ja. S1 nach Breisach. Nächste Station Freiburg-Littenweiler. da ist jetzt Oh gut, danke. die Straßenbahn und dann muss man hier Nein, ich habe immer so eine, eine Jahresdecke. Ich habe so Schneiderknöpfen. Jetzt habe ich so diese ganz dünne Stütze. Ich nehme immer ein Leinen. Ich habe so ein Leinen, das Leinen, aber der macht schon wieder Schnitte in seine Decke. Oder er macht es halt weg. Aber das ist jetzt so die Sommerdecke. Die andere Teile, also die Zwischendecke, und im Winter habe ich beide. Und der wascht ich sehe keine nur an diese blauen Dinge, die gehen schon, kann ich immer waschen. die Tür gibt es auf der Straße, wo man frei sitzen kann. Und frei sich da stehen. Das heißt, also 3,50 ist das Aber nicht mehr begeistert, die ganzen Sachen aus, aber begeistert, die hatten jetzt auch so. Die sind auch so allergisch. Mama hat ja auch so Heuschnupfen. Und der Manfred ist begeistert. Groß, weiß, lang. Ja, ist, glaube ich, eher die Augenaugen oder die Faser. Aber das haue ich halt immer, aber da passt immer eigentlich in die Maschine, weißt du, alles immer nacheinander. Und dann ist ja auch das war nicht, das habe ich den ersten Tag letzte Woche. Dann haben wir natürlich schon ein paar Maschinen die Woche. Dann kommt eine Menge Handtücher und Unterwäsche. Ist ja jetzt auch alleine gleich. Nächste Station Freiburg-Littenweiler. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Achso, du hast einfach die Hülle. Ja, und ich nehme halt immer Leinen. Ich habe vorhin auch gedacht, ja, ja, die sind eigentlich schick. Ja, so mit meinen Lieblingsfarben, grau, weiß, ja. Ja, ich will ja gar nicht wissen, ich glaube, das ist eine Elendbaustelle. Ich weiß es nicht, aber die sind ja gestern relativ weit. Eben, das stand jetzt, fand ich jetzt auch irreführend. Das stand ja eigentlich erst ab Montag. 25, 26, ja. Und auch so schnell, wenn es ja jemand verweist werden, jetzt das Auto an der Straße steht, dann ist dann. Jetzt sind wir schon